Auch schnell. Moment. Regt mich auf. Da, da, da. Moment, one moment, please. Ja, warte mal, gucke mer schnell was. Ey, scheiß Updates. Scheiß Updates. Trinkst du heit so viel? Ich weiß net. Warum? Normal bloß. Jetzt. Möchte was schauen grad. Heit mag ich wieder besonders viel wackeln. Wer wackelt? Mein Tisch, sag ich, mag heit wieder besonders viel wackeln. Was is, was du da gestellt hast? Wieder kein Schwanz wieder. Ah, jetzt. Glaub ich, is besser. Jetzt da. Ja, was du machst. Ja, ich weiß aa net. Scheißdreck da. Willst du mal Ding oder was? Update oder wie? Hier. Muss ich später schauen. Schau später. Weg damit. Ich weiß eh, was du machst. So. Auf geht's. Bist du im Spiel? Warte mal schnell, ich muss schnell was machen. Ich starte mei Spiel auch schnell wieder nei. Das Update. Warzone. Spielen wir Warzone. Eingeladen. Alter, der Kleber von der GoPro hält so gut, als wollte so an die Wand drupicken, ne? Da hat er gleich ganz gut dran. Ich versteh fast kein Wort, was du von mir wächst. Bin gleich soweit. Ja, so Eventcam an die Wand geklebt, dann kann's nämlich nicht wackeln. Weißt? 2, der ist ja sogar verpflichtet. Ja. Gut. Also ich bin bereit, gell, Roman? Gut, dann jetzt. Hörst du mich überhaupt? Ja, ja, ich hab mein Mikro grad ausgehabt, Entschuldigung. Ja. Der Hupfer. Nein, wie lang dauert das wieder, bis das Beutel kommt? Was für Beutel? Jetzt. Ja, wird das mal kommen. Nicht weit. Die erste Runde sowieso nicht. Die erste Runde sowieso nicht, ja. Aber müssen wir mehr reden, wo die Leute sind und so. Das, weißt du. Da haben wir eh. Mehr reden geht nicht mehr. Ja, hoppala. Ich hab das Licht ausschalten, warte mal schnell. Ich glaub, mei Spur hat sich aufgehängt. Warum? Ah, jetzt kommt was. Oder wo bist du? Bist du schon im Spiel? Ja, schon lang. Achso, ich nicht, ne? Siehst du das? Bei mir immer noch Ladebildschirm. Aufwärmrunde schon lange erledigt. Ja, bin aber noch mal drin. Oh jemine. Ja, ich geh noch mehr. Geht schon mal gut los. Ja, sie. Du bist bei mir auch nicht mehr online, steht da. Ja, das ist echt. Ja. Genau. Belastend. Belastend. Bist du wieder da? Ja, ich bin dort noch. Daten, Junge. Wie wird ausgeführt? Jetzt ladet's. Bin ich aber froh. So. Geht's da hie? Ich hab jetzt en Battle Pass gekauft, gell? Doch gekauft. Ja, hab mir das doch. Weil du musst der Fuchs sein. Wenn du en Battle Pass nämlich durch hast, dann hast du automatisch wieder die Coins für den nächsten Battle Pass. Dann brauchst du nie wieder kaufen, theoretisch. Theoretisch? Außer du gibst das Geld für Skins aus oder so. Ja, gut, das stimmt. Das interessiert mich weniger. Ja, dem Headset los. Entschuldigung. Ey, Fotzen. Warum ladt das halt so lang? Ja, das ist nicht. Ist schon drin, oder? Wahrscheinlich. Ja. Ja, dann geht's wieder nicht gegangen. Was hast denn du heut? Ich mach nix. Es ladt. Es ladt ganz normal. Nein, so drin bist nicht. Ja, sag ich doch. Ich muss noch einmal. Wenn's wieder nicht geht, dann schmeiß ich den PC aus dem Fenster raus. Jetzt geh, Spiel, mach dir damit zu dann. Ey, ist so ein Dreck. Meine Bitrate vom Stream ist halt auch für den Arsch. Ich weiß nicht, was da heute schon wieder los ist. So. Jetzt mal den scheiß Battle.net-Kack da nochmal rein. An dem liegt, glaub ich, eher weniger. Ich glaub, ich muss das wieder zurück. Ach, das will ich selber liegen. Den. Ja, ladt schon wieder. Bin schon wieder fast drin. So. Warzone. Einladen. So. Zweier starten. Ja. Gedrückt. Was hab ich? Ich hab nicht mehr gedrückt. Da nochmal. Ich bin komplett abgerot. Jetzt hab ich den Bildschirm, wo steht: Suche nach 100 Spielern. Warten, bis Level geladen wird. Ja. Warten in der Lobby. Ja, Spieler. Spiel beginnt in 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, so, ja. So, jetzt is schwarz. Jetzt kimmt der Erbeuten verbessern Überleben-Bildschirm. Ja, hab ich ja. Ah, un jetzt is gange. Hab ich nämlich en Ton gehört. Macht euch bereit. Ja, Wahnsinn. Wir starten gleich den Einsatz. Es geht, ich glaub, ich spinn. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Ich glaub, mein PC packt die Streamerei auf hohe Auflösung. Weiß ich net. Digga, weil nix mehr geht. Der Feind nähert sich. Der Feind nähert sich. Schluss mit den Spielchen. Es geht ins Kriegsgebiet. Setz du da e bissel runner. Ja, kann ich net, während der Stream läuft. Battle Royale. Wähle einen Einstiegspunkt für dein Team, Soldat. Ausrüstung markiert. Ausrüstung markiert. Das Gas breitet sich schnell aus. Begib dich in die Sicherheitszone. Ziele sind markiert. An die Arbeit. Rückt zur markierten Position vor und sichert den Bereich. Och na. Ach. Bist du erwischt, oder was? Ich bin aus. Ich muss jetzt schnell den PC neistarten. Okay. Gleich wieder da. Feindliche Drohne über uns. Das Gas nähert sich dir. Aufklärungsdaten gesichert. Gut gemacht. Ausrüstung markiert. Alter Vater. Zum nächsten Gebiet vorrücken und den Bereich sichern. Sechs Camper. Oh, fuck, ey. Mein Gott. Ach, da pusht er mich. Willkommen im Gulag. Wenn du überlebst, erhältst du die Freiheit. Der Kampf hat begonnen. Du bist dran, Kumpel. Mach dich bereit. Hör zu, Soldat. Wenn du hier gewinnst, geht's wieder an die Front. Aber wenn du verlierst, ist es aus. Du bist dran, Soldat. Zeig diesem Mistkerl, wo der Hammer hängt. Du hast da drin was abgekriegt. Wir bringen dich heim. Lerne aus deiner Niederlage. Versagen ist ein guter Lehrmeister. Ach. Ausrüstung und Waffen überprüfen. Flugzeuge werden einsatzbereit gemacht. Oh. Feinde landen im Einsatzgebiet. Feinde landen im Einsatzgebiet. Mission ist erledigt. Legen wir endlich los. Man hört di nur ganz leise. Oder fast gar net. Battle Royale. Das Gas breitet sich schnell aus. Begib dich in die Sicherheitszone. Dein Primärziel ist es, sie alle zu töten. Feindliches Team verfolgt deine Position. Ausrüstung markiert. Oh, fuck, Alter. Oh, Alter. Campt er da am Boden. Du bist jetzt im Gulag. Kämpfe, um Bist du soweit? eingesetzt zu werden. Ja, ganz, ganz leise. Ja, aber wo ist doch Vollgas eingestellt? Da muss ich di höchstens im Ding wieder lauter mache. Ja, aber jetzt Mikrofon im Ding aa net gscheit ausschlag. Wart einmal. Das stimmt net ganz. Ja, aber es kommt Bock mehr, Alter. Jetzt? Ja, is net recht viel anders jetzt. Hörst du mich? Ja, aber noch net so laut, also. Wo ist der Vollgas? Was ist schon wieder? Is irgendwo wieder Haken drin, der was da net hiegehört, wahrscheinlich. Ja, wie after kann ich net. Ich hab nix verändert. Is ja wurscht, ich mach di einfach lauter und dann is alles gut. Sag mal was. Ja. Jetzt? Ja. Irgendwie wird das aa net lauter. Versteh ich net. Ja, mir im Stream aber aa net. Okay. Ja, das ist wieder für ein Dreck, Alter, ich hab schon keinen Bock mehr. Ah, egal, dann lass uns einfach zocken dann. Und fort is er. Gut. Guys. Syrien. So, jetzt wird's besser. Ah, ja. So, bloß den Computer nochmal. Ja, das hilft viel. Ist das wieder normal, oder was? Ja, ich hör jetzt schon laut, also relativ gut eigentlich. Ah, das ist stressig, oder? Nervt so Computerkacke. Jetzt bist du lauter gewesen. Hä? Jetzt bist laut. Ja, jetzt bin ich ganz normal halt vom Mikrofon, ne? Ja, so ist gut. So kann man spielen mit dir. Das ist nervig einfach. Nervt so extrem. Gut. Hä? Gut. So, dann machen wir Battle.net. Oh. Ich hab da Waffen und so eingestellt, so. Ja. Geistklasse und so. Ja, Geist mach ich nicht, ich brauch lieber Overkill. Ja, aber eben zum Schluss aus ist Geist echt nicht schlecht. So, wenn so, weiß nicht, 15 Leute noch leben oder so. Macht Geist schon Sinn. Gut, wenn du sagst, für mich rentiert sich Overkill eigentlich eh nicht. Weil ich kein Sniper kann, weißt du. Eigentlich ist, ja, genau, eigentlich die Wurscht. Weil ich halt einfach kompletter Lost Sniper bin. Aber ab und zu geht's schon und war jetzt nicht schlecht, weißt du. Im Spielen auch. Wird aktuell gespielt. Also er macht grad auf. Ach so. Spiel wird ausgeführt. Mega belastend. Finst? Ja, schon. Aber was soll man machen? Nix. Net. Jetzt schaut's aus, als dät OBS wieder stabil laufen. Ja, das, weil die haben jetzt, seit wir Studio-Session gemacht haben, nimmer ausgeschaltet gehabt, ne? Ach so. Vielleicht hat er einfach jetzt durchgedreht. Möglich. Bildschirm spulen? Nein, immer noch net. Das gibt's gar net. Verbinden mit Online-Diensten. Dauert aber lang. Hä? Dauert aber lang. Ja, ich hab bloß e HDD drin. Dauert halt. Ja. Kein SSD net. Na, SSD, das soll ja schon viel besser laufen. Glaub ich. Ja, was is ja net? So lange hab ich auch net gebraucht. Ja, siehst du, ich glaub, dass da bei dir aufgehängt hat oder was? Verbinden mit Online-Dienst. Dann brich einmal ab. Geht net. Dauert schon extrem lang bei dir da. Wenn das wieder net geht, dann schalt ich aus und schau mir einen Film an. Sorry dafür. Rumble in the Jungle. Hey, nein, ich glaub's net. Geil, oder? Soll ich starten, ja? Kannst du machen. Okay, probier's. Suche nach Spiel. So. Das Level wird geladen. Ja, wir warten in der Lobby. Level wird geladen. Verdammt. Ja. Wieder alles schwarz. Bei dir? Bin drin. Du net? Na. Ey, Alter, echt. Ich weiß net, was das wieder is. Ja, aber es is anscheinend net bloß bei mir so, sondern bei dir spinnt ja aa irgendwas. Ja, der PC hat gesponnen. Ja, ich hab mal mein grad frisch hochgefahren. War jetzt die ganze Zeit aus. Dem kann's net liegen. Ey, so ein Dreckspiel, so ein dreckiges. Wieder raus, oder? Ja, ich bin grad, latsch wieder hoch. Aber ich werd noch joinen kennen, schätze ich mal, oder? Ja. Warum spinnt mein Stream heit? Ich kapier's net. Was is denn da heit schon wieder? Was hast denn? Wo is denn das Problem? Beim Rendering. Also net bei die Frames, sondern oben beim. Ja, bei die Frames halt. Beim Rendern halt. Also beim Status, live, bla bla bla. Da unten das Kastl, oder wie? Ja, übersprungene Frames. Ja, in Party einladen. Ich versteh es nicht, was da heit schon wieder is. Wann, was zeigt's, wie viel Prozent hast denn? Ja, 6. Ja, gut, warte mal, bis du im Spiel drin bist. Ja, es is nur im Spiel. Schießt sofort hoch. Ja. So, Level wird geladen. Warten auf Level wird geladen. Ich hab nix gedruckt. So. Spiel beginnt. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bin schon drin. Echt jetzt? Ja, siehst du das? Das mein ich. Also ich bin jetzt im Ladebildschirm halt, ne? Ja, jetzt hab ich den schwarzen Bildschirm und unten mit dem MW-Zeichen. Was? Ja, du hast ganz normal den Verdansk, den. Nein, den hab ich gar net. Ja, bist auch net drin. Mach du mal Party auf, weil vielleicht liegt's an dem. Ich weiß es net. Ich weiß es nicht. Und da wieder ausgeguckt, wo schlecker der ganze Scheißdreck da. Hab ich dir geschickt. Ja, ich muss jetzt mal reingehen. Jetzt müsst Tastenmanager aufmachen und Spiel zu machen. Alles ein Kreuz, sag ich dir. Nervt. Wenn man net normal spielen kann, das nervt's tot. Ja, freilich. Irgendwas haben se da einen Scheiß gebaut. Ich weiß nicht, was da los ist. Keine Ahnung. So. Also. Gut. Bin in deiner Party. Kannst starten. Schau mal. Wo weit bist du schon? Suche nach einem Spiel. Ja. Gut. Wollt nur erkundigen. Ja, ja, ja. Irgendwie findt er nix. Na. Jetzt, na, jetzt is er ausgegangen. Na, ich bin ausgegangen. Jetzt. Schaut gut aus. Ja, jetzt warten wir mal. Level wird geladen. Bei mir. Level wird geladen, Level wird geladen. Jetzt hab ich die Frames im Spiel runnergedreht. Vielleicht braucht Call of Duty einfach zu viel Grafikkarten. Glaub ich nicht. Ich hab auch 1,1 % gesprungene Frames. Macht aber nix. Seitdem läuft's nämlich. Ja, 1,1 tut mir jetzt auch nicht, aber 6 % ist schon klar. Ja, du musst überlegen, wie lang der Stream läuft. Wenn der bloß 5 Minuten läuft, dann ist 6 % nix. Ausrüstung und Waffen überprüfen. Also, bin jetzt im Spiel. Einsatzbereit gemacht. Ist ja nicht klar, wir sind ja beide im Spiel. Feinde landen im Einsatzgebiet. Man möcht's ja fast nicht für möglich halten. Du Idiot! Man glaubt's gar nicht, ne? Warum dauert das? Seit wann dauert das so lang, bis du ein Shield Break und alles? Weil das irgendwie zu deinem Team gehören. Du kannst nicht alle da schießen. Du kannst teilweise einschießen, was du willst. Das Aufwärmen ist erledigt. Legen wir endlich los. Okay. Ja, das ist seit der Season 4 neu. Ganz komisch. Ja, irgendwie spinnt das ganze Spiel. Ausrüstung markiert. Battle Royale. Okay, Soldat, markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Das Gas meiden. Schnell in die Sicherheitszone. Dann holen wir uns die Krone. Wenn's die anderen nicht schon holt. Ja, wir sind unten. Okay, Leute, legen wir uns ins Zeug. Ja, ich bin hier. Ach komm, leck mich am Arsch. Du hast dich selbst als meistgesuchtes Ziel gekennzeichnet. Bewahre einen kühlen Kopf. Dreckspuj, Alter. Dein Teammitglied wurde in den Gulag geschickt und kämpft um eine Chance, wieder eingesetzt zu werden. Dein Teammitglied wird wieder eingesetzt. Bereithalten. Er kommt zu mir, ich brauch nämlich Hilfe, ich bin meistgesucht. Okay. Kann doch jetzt gar net viel helfen, weil ich hab weder Waffen noch sonst was. Da rum sind Waffen. Bist nur du. Ja, genau, durch die Tür einer. Mach die Tür wieder zu. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. 1 Minute 30 müssen wir noch durchhalten. Komm rein. Du verlierst an Boden. Schaffen wir schon. Hauptsache mein Stream laggt was weg, weil ich weiß nicht, was da halt wieder ist. 40 Sekunden. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Okay, ich glaub, da kommt noch mehr einer. Stream kannst du nicht anschauen. Weißt du was? Rechts. Oben, oben, oben. Achtung! Hab ihn. Da ist noch einer, glaub ich. Ah, noch einer, irgendwo. Oh. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ich bin ja platt. Oh, wo, wo? Das ist das Fenster, wir sind Fenster oder was? Da ist ein Platten. Da kommt einer, pass auf, pass auf, da kommt einer. Geh her, kriegst du Platten. Ja? Wo bist denn du? Ja, du bist grad an mir vorbeigerannt. Wo denn? Du warst in dem Raum drin. Oh. Der ist genau über uns. Nimmst du mit noch? Draußen? Mhm. Bist du unten oder was, oder? Ja. Siehst du die Map net? Gegenüber im Haus san welche. Ja. Ich hab Geld, also ich hätt e bissel Geld. Ich seh. Oder müssen wir umgehen, wo die san, gell? Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Da hinten. Aber da muss irgendwo was sein. Unterwegs. So, aufpassen. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Holen wir uns das Loadout oder was? Ja, kann man machen. Extrem aufpassen. Irgendwo. Schau dabei. Hier. Herzschlag sehen sie, wenn's wär. Oh ja. Okay. Feindliche Drohne über uns. Oh, oh. Pass auf, da san welche einegefahren. Einen hab ich gehittet. Aber nicht kaputt. Oh, wow, wow, wow. Feindliche Drohne über uns. Sitzen wir da voll am Arsch der Welt, das ist voll doof. Warum? Ah, ich bin hier. Hinten, also links und rechts einer. Du bist jetzt im Gulag. Kämpfe, um erneut eingesetzt zu werden. Scheiße. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück. Dann schalt doch einfach aus. Verlierst du, ist dein Kampf vorbei. Nervt doch. Zeit, deine Freiheit. Du hast sie alle fertig gemacht. Geh wieder aus. Für erneuten Einsatz. Was ist das Loadout? Was wissen wir nicht, gell? Naja. Bleibt mir fast nichts anderes übrig. Da unten sind welche. Boah, wo, wo, wo? Ah, ich Trottel! Sie haben uns besiegt, aber wir werden uns revanchieren. Alter. Fuck. Ja, ja. Du musst machen. Ach, Depp. Zweierbraten. Bist du nimmer drin? Doch. Du bist net drin. Das hat uns in verschiedene Lobbys geschmissen. Jetzt san mer nimmer in der Party drin. Na? Ja, lad mich ein. Der hat uns jetzt rausgeschmissen. Ja, ich bin im Spiel. Ach so. Ja. Okay. Okay. Dann. Hab ich die eingeladen? Hab ich genommen an. So, schwarzer Bildschirm. Du bist wahrscheinlich schon drin, oder? Ja. Bin im Spiel. Jo, ich net. Du net. So lächerlich. Aber warum ist das so? Es scheint, dass Call of Duty beim letzten Mal nicht ordnungsgemäß beendet haben. Möchten Sie das Spiel im abgesicherten Modus starten? Nein, weil ich es anders nicht starten kann, du Drecksding, du Behindert. Und das Schwarze, das Spiel, ey, da, also. Ja, bin drin. Sollte es eigentlich nicht, ne? Bin bei dir drin, gell? Ja. Aber dass Call of Duty jetzt in 3 Tagen drei Patches ausgebracht hat. Ja. Is widder schwarz. Bin schun widder drin. Ich mach jetzt nimmer. Jetzt kä Lust mehr. Jetzt. Du weißt ja, was das ist.